Hallo Leute, ich habe folgendes Problem. Ich habe hier ein Skoda Fabia 2.0 vor mir und mein Problem ist folgendes. Wenn ich mal den Motor starte und euch das mal demonstriere, das Geräusch. Bei manchen Autos ist das Geräusch auch ein bisschen heller und bei manchen ist es nicht so. Und zu 99% würde ich sagen, ist es der Anlasser. Ja, und da werden wir uns jetzt dran mal machen, den auszubauen und ja, dann auch instand setzen oder festzustellen, was genau da defekt ist. Ja. Als erstes wollen wir natürlich den Anlasser erstmal finden. Der befindet sich hier von der Fahrzeugfront hier vorne, hier unterhalb. Jetzt ist es so, ich würde sagen, man kann vielleicht mit viel, naja, also ich würde sagen, am besten Batteriekasten rausbauen, hier die Luftzuleitung wegbauen und den Luftfilter zur Seite tun und hier abklemmen von der Unterdruckpumpe und dann ist es am geschicktesten an den dran zu kommen, weil sonst sehe ich, also man sieht ihn da unten irgendwo in der Tiefe, sonst sehe ich einfach ein schlechtes Hinkommen und das ist dann auch keine Arbeit. Gut, dann fangen wir auch mal an, gleich das Ganze hier auseinanderzunehmen. Als erstes werden wir natürlich die Stromzufuhr entfernen, also sprich die Batterie abklemmen. Da braucht ihr einen Zehner, soweit ich weiß. Einfach hier an den Seiten die Laschen auf, hoch. Bei mir ist schon ein zusätzliches Kabel, das findet man bei euch normalerweise nicht. Das ist von der Gasanlage. Hat jemand ein bisschen Kraft gehabt beim Zuschrauben. So fest muss man die Schrauben nicht festmachen. Man muss sie zwar festmachen, aber nicht ab. So, einmal zur Seite und einmal zur Seite. So, als Tipp würde ich euch empfehlen, die Minus- und Pluspol abzuisolieren mit Klebeband oder irgendwas drüber tun, damit es einfach nicht irgendwie mal einen Kurzschluss gibt. Ich nehme jetzt einfach mal spaßeshalber einen Handschuh. Das ist am einfachsten. Isoliert auch sehr gut. Gut. Da habe ich auch keine Probleme. Gut, dann machen wir Folgendes. Dann geht es weiter. Hier unten befindet sich eine Schraube. Ich glaube, das war eine 13er. Die werde ich jetzt auch lösen. Wir lösen jetzt die 13er Schraube. Dabei ist zu achten, wenn ihr die Schraube löst, solltet ihr auf jeden Fall sie nicht fallen lassen. Also Hand hin. So, Schraube und zusätzlich die Batteriehalterung. So, weil es sieht ein bisschen eingerostet aus, macht aber nichts, ist dann halt so. Okay. Wenn ihr die Batterie nachher wieder einbaut, nicht vergessen, Plus- und Minuspol richtig rum einbauen. Also schwarz Minus, rot Plus. Wenn ihr das falsch rum macht, dann werdet ihr euch, ja, wenn ihr Glück habt, nur über ein paar zerstörte Sicherungen freuen. Und im Pechfall, naja, werdet ihr ja sehen. Ich löse jetzt die Schraube hier unten. Bei mir ist die hier ziemlich angerostet, also die sieht nicht so börner aus. Und zuzüglich haben wir hier noch eine Schraube, ich hoffe man sieht sie, und da hinten. Um das Ganze jetzt einfach besser ranzukommen, ja, kann man hier dieses Gehäuse vom Batteriekasten entfernen. Hier hinten geht es meistens recht gut, da hat es so Laschen an den Seiten. Die kann man von den Seiten öffnen
Ja? Auf der anderen Seite befindet sich genauso eine Lasche. Und das heißt, also hier vorne kriegt man das recht gut raus. Und hier hinten muss man einfach nur an den Stellen, drücken und nach oben ziehen. Also an den Stellen drücken und nach oben ziehen. Und so kann man die sozusagen Schutzabdeckung vom Batteriekasten abnehmen. Ja. Das hier ist so ein bisschen störend, lässt sich aber leider nicht anders bewerkstelligen. Wie ihr seht, ist bei mir hier der Luftfilter auch nicht richtig montiert. Ja, ob der richtig so hundertprozentig gelagert sein muss, naja, sei mal dahingestellt. Ich löse jetzt alle Schrauben. Das sind 3 Schrauben. Einmal die hier und hier hinten genauso wie die. Guckt, dass ihr die Muttern hier hinten nicht verliert. Sonst ist das ein bisschen blöd. Und ja, jetzt gucke ich mal, was das da hinten ist. Ich glaube, da hinten war es ein 13er. Und hier unten ist bei mir eine andere Größe. Sieht gut aus. Ein Problem, ich habe hier gerade eben nur so ein Stirnwerkzeug und die Schraube ist so ein bisschen abgenudelt, wie es aussieht. Und ich kriege die nicht raus. Ich setze jetzt mal einen 12er drauf. 11er drauf, meine ich, Entschuldigung. Und geht doch. Als nächstes entfernen wir sozusagen diesen Batteriekasten. Das ist ein bisschen eng, aber man kriegt den schon raus. So, also das ist mein Batterienkasten. Das ist sozusagen der Schlauch. Wenn hier das Wasser voll läuft, dann hat es hier ein Loch und das Wasser fließt dann nach unten ab. So, ich habe jetzt mal die Schutzkappe entfernt. Hier entferne ich den Anschluss. Oder zumindest ist ein Versuch, den Anschluss zu entfernen. Naja, vielleicht ist es eher abbrechen als entfernen. Man weiß es nicht genau. Ja, sogar entfernt, ohne abzubrechen. Puh. Dann geht's weiter. Der Stromanschluss wird getrennt. Ich gucke mal, was das für eine. Sieht nach einem 11er oder sowas aus. Weil die Batterie jetzt abgeklemmt ist, müsst ihr euch auch keine Sorgen machen wegen irgendwelcher Ströme. Aber sollte das nicht sein, dass ihr irgendwie von unten versucht, es zu lösen, ja, dann müsst ihr vielleicht auch, sag ich mal, euch Gedanken machen. Wichtig ist nachher, wenn ihr die wenn ihr die Schrauben drauf setzt, dass die auch sauber sind. Wenn da viel Dreck drauf ist, habt ihr deswegen vielleicht auch einen höheren Widerstand. Und das kann dazu führen, dass sich die Kontakte erhitzen. Und das führt wiederum dazu, dass ihr irgendwie vielleicht mal einen netten Kabelbrand habt. Also seid vorsichtig da mit der Sache. Größerer Hebel, ne? Wollen wir mal probieren, ob der größere Hebel besser ist. Ja. Gut. Klatsche. Also wir befinden uns hier vorne am linken Vorderrad. Hier oben befindet sich der Anlasser, ja. Und hier hat es eine Schraube. Also hier ist das Getriebe, der Motorblock und hier ist die Schraube, die zu lösen ist. Das ist eine Schraube, das ist sozusagen für so eine
Abdeckung, ja, für eine Halterung für, für ein paar Kabel und Verbindungskabel. Und wir lösen jetzt einfach die Schraube und dann lösen wir gleich nochmal die drunter liegende Schraube. Die ist dann für den Anlasser. Und dann werden wir den Anlasser nach oben hin, denke ich, rausziehen. Sehen wir gleich, wie es funktioniert. Ich versuche euch jetzt mal eine gute Position zu bescheren. So, ich hoffe, das ist angenehm genug für euch. Ja, einmal die Schraube. Dann ziehen wir die Abdeckung nach hinten weg und kommen an die große Schraube. Das ist genauso eine Schraube wie oben hoch. Schön eine kurze Schraube. Sehr kurz. Also wir lösen jetzt diese Schraube jetzt noch voll. Ich hoffe, ihr seht da was. Oder mein fetter Arm ist dazwischen. So vielleicht, ha? Ja, okay. Okay, Schraube ist locker. Dann gucken wir mal, wie werde ich rauskriegen. Aber nach hinten und den ganzen auch nach hinten. So, da schon die Schraube raus. So, und dann kommt so das Spielzeug. Der hängt da unten irgendwo. So, so jetzt würde ich mal gucken müssen. So fällt er nicht runter. Vielleicht. Oh Jungs, oh, das ist anstrengend. Nicht so was. Ja. Gut. Komisch sieht mir das da hier aus. Also das ist so, sieht so aus, als ob das aufgebläht wäre. Also ich finde von jetzt erstmal beide Schrauben hier. Und dann gucken wir mal, was wir daraus kommen. Das sieht mir ganz komisch aus hier. Erst solche Schrauben immer rosten und so. Sieht mir nach Torx aus. Guckt, dass ihr den richtigen habt. Einmal den falschen angesetzt, der ist zu klein. Das ist schon 20, auch nicht zu klein. er Der passt perfekt. Eine Stunde später. Jetzt ist egal. Das ist ganz schön Dreck drin. Was ist da hier? Tja. Was macht man da an solchen Sachen?
Klopfen tut auch mal gut, habe ich gehört. Und Rostblätter. Wenn nicht, dann muss ich die notfalls aufbauen. Habe ich zwar keinen Bock, aber muss es sein. Vielleicht werde ich das immer im Schraubstock einspannen. Ne? Schlimmer ist so ein Anlasser, kostet 300 €. Das ist eigentlich so ein Bosch-Anlasser. Ja. Okay, erste. Zweite. Ja, das ist so immer ist, kannst du. Oh, hier Leute, ich hab sie gelöst. Gut. Schön langsam. Nicht, dass es so runterfällt, weil die Teile fehlen. So. Hier sieht das so aus. Das ist die Kreuzballenproblem. Das ist immer das gleiche. Aber wir hoffen mal, dass man das. Ich hoffe mal, dass ich das lösen kann. Schnell hinhalten. Das ist kein optimaler Kreuz dafür. Sucht euch einen optimalen Kreuz, der sauber passt und nicht wackelt. Der war zu spitz. Nicht besser. Ja. Okay. Also das Kabel werde ich hier wechseln müssen. Egal wie, so darf ein Kabel nicht bleiben. Und mit der Zeit geht es einfach hops. Okay. Hier ist so eine Dichtung. Sieht aus wie eine Dichtung. Das ist ein Sicherheitsring. Wahrscheinlich für die Welle. Das lösen wir mal. Aber ich sehe, dass man das, wenn man die äußeren Schrauben löst, trotzdem weitermachen kann. Machen wir auch. Bringt. Ich weiß es jetzt noch nicht. Deswegen mache ich das ganz vorsichtig. Ich zeige euch das mal, wie das auseinander geht. So, das Ding war hier. Jetzt geht auch der Anker raus. Oh, hier wegen Teile hier. Den habe ich nach vorne abgezogen. Ich weiß nicht, wie die ganzen Teile heißen, aber ich baue es mal auseinander weiter. Oh, der Spannring sitzt gar nicht fest. Das ist schon ganz leichter. So, ich habe das jetzt mir eingespannt. Das war jetzt so drin. Und habe halt einfach hier den Hammer so angelegt. Also das fällt mir jetzt runter. So angelegt, da bin ich aufgepasst, dass ich nicht gefilmt habe. So angelegt und dann einmal draufgeschlagen und dann was draußen.
habe ich jetzt mal so abgezogen. Da sieht man auch, dann kriegt man auch die Kohlen ohne Probleme wieder rein. Und das ist mein Problem. Das ist definitiv. So, wir können mal eine Widerstandsmessung gleich machen. Die Kohlen sind auch schon ein bisschen abgenutzt. Ja, also die haben auch schon ein bisschen Lebensdauer gehabt. Hier an der Stelle, das Teil sieht grandios aus. Also das würde ich gleich so wie es ist wieder einbauen. Das heißt, ich brauche eigentlich nur neue Kohlen. Das neue Teil mit dem Gummi, weil ich vermute, das hat einfach zu einen hohen Widerstand. Das messen wir auch gleich durch. Und Feder sieht intakt aus. Ja. Aber ich würde sagen, die Einheit hier ist intakt. Okay, das ist ein... Oh. Ja gut. Ein bisschen neues Lager wäre gut, oder? So, hallo Leute. Ja, ich baue jetzt mal hier wieder die Lichtmaschine. Was glaube ich da für ein Scheiß? Den Anlasser zusammen. Wir gucken mal, wir machen eine Widerstandsmessung im Ohmbereich. Die Kontakte haben einen Widerstand von 0,3 Ohm. Das heißt also zwischen dem Teil hier und diesem Kontakt haben wir, oh, naja, stolz. Das will ich mal halten. Also es schwankt zwischen 3 Ohm, also das ist einfach hier hinten. Das heißt, so rum war das drin. Dann, achso, bevor ihr das ein- oder ausbaut, putzt nochmal hier mit Kontaktspray diese Flächen und zwischen diesen Zwischenflächen schabt es den Kupfer, nicht Kupfer, sondern diesen Kohlestaub heraus. Also zwischen den Flächen hier, zwischen den Flächen zieht diesen Kohlestaub nochmal raus und säubert die Oberfläche mit am besten ja mit Kontaktspray oder sowas. Anschleifen würde ich es jetzt nicht, sonst könntet ihr Probleme bei Abnehmer haben. Meine Oberfläche sieht sehr glatt aus, das heißt das Ding ist eigentlich total intakt und ich habe das, also meines Erachtens nach ist das auch noch voll funktionsfähig. Jetzt kommt das Teil hinein. Ich weiß nicht genau, ob es hier oben und unten hat. Ich gucke mal, aber ich sehe keine spezielle Kerbe. Also die extra sagt, hey, ich bin hier außen. Das Ding lässt sich ja auch sehr weit drehen. Also scheint es mir so, als ob das egal ist. An dem Teil war dieser Anker befestigt, der hier. Und den tun wir einfach mal wieder drauf, dann nachher gleich. Vorher tue ich das Ding mal wieder einrasten. Okay, eingerastet. Das Lager baue ich schon mal ein. So. So. Und jo, so sieht das doch sehr gut aus. Aha, okay. Ich ziehe das vielleicht hier mal ab. Das ist einfach zu montieren. Das Ding hat einen vorrangigen. So rum kommt es rein. Also okay, ich würde es halt so rum anfangen. Dann ist der Gummifropf, ich weiß, der war so rum drauf. Also erst
das so reinstecken, den Gummikopf, den kann man noch so schräg wahrscheinlich reinfeuchten. Also sozusagen die Gummilager. Guckt, dass das hier dann arbeitet. Wenn ihr hier reindrückt, ja, das heißt, da innen drin muss das eingerastet sein. So, ich lasse das Ding wieder rein. Gut, dann nachdem wir das montiert haben, kommt das Querteil. Dann gibt es auch keinen so richtigen. Es kann sein, dass ich hier ein bisschen drehen muss vielleicht. Gut, passt. Dann zeige ich gleich den auf der anderen Seite. Einfach schieben, andrehen. Und letzter. Ich glaube, wenn man das tagtäglich macht, dann geht es auch viel schneller. Ja, sticht. Vielleicht eine Brille tragen. Gell? Nur so als Hilfe. Das hilft sozusagen dem längeren Sehen. Gut. Hätten wir alle. Schiebt das wieder nach hinten. Und auf einen neuen Versuch. Also so sieht es wieder aus. Mit den 23er. 22 aber ein bisschen zu klein. Den Rest tue ich mit dem Schraubenzieher nach, wisst ihr. Sieht wieder zusammengebaut aus. Ich zoome mal raus. So. Dann hatten wir den hier. Zwei kleine Schrauben waren hier drin. Dann war hier so ein Sicherheitssplint. Das heißt, das Ding kann man ein bisschen nach hinten ziehen, bestimmt. Ich ziehe es mal raus. Also hier hinten die Welle ziehen und hier festhalten. Nochmal. Man sieht, die Welle ziehen und hier gegenhalten. Dass nicht rausfällt, bis sie ganz nach hinten ist. Dann das Ding nochmal draufstecken. So. Die Löcher passen auch übereinander. Und dann kann man den Sicherheitssplint wieder reinsetzen. Im Notfall kann man das Ding hier noch ein bisschen nach hinten ziehen. So, Sicherheitssplint. Dann kontrolliert man mal, bevor ihr alles zusammenschraubt, ob das auch geht. Hier drücken. Ja. Wenn das geht, Deckel drauf. Da war noch diese komische oder auch nicht. Hier war diese komische Dichtung drauf, also das war so ein Schaumstoff. Ja, oder sieht aus wie Gummi. Vielleicht ist er so alt, dass er einfach ja, nichts mehr aushält. Also hier drin könnt ihr nochmal ruhig ein bisschen Fett drauf tun, ins Lager drauf, dass das, weil das ist sozusagen ein Lager, das auch beansprucht wird. Zwar nicht viel, aber doch ein bisschen. So, dann tue ich mal gucken, ob die Schrauben passen. Sieht aber gut aus. Die langen Schrauben stecke ich durch. Schraube ich an.
So, dann geht's weiter. Das ist hier die Spule. Ich kann die leider nicht weiter zerlegen. Also die sorgt dafür, dass der Anker hier, dieser Eisenkern, nach vorne und nach hinten gedrückt wird. Das ist eigentlich so wie beim Lautsprecher einfach. Ich vermute nur, die Feder hier sorgt dafür, dass er rausgeht. Und das heißt, die kann auch beschädigt sein. Und die Spule sorgt dafür, dass es nach vorne geht. Also sprich, die Feder sorgt immer, dass das wieder nach vorne geht. Und die Spule zieht dann über sozusagen nicht Induktion, über das Magnetfeld den Eisen hier Ring einfach an. So würde ich das vermuten. So könnte das funktionieren. Tun wir das wieder zusammensetzen. So war das drin. Das sieht man auch hier an den Spuren. Reinigt die Kontakte, auch diesen könnt ihr ruhig ein bisschen anschleifen mit Schleifpapier und dann am besten, es gibt für Batteriefett, ja, für die Batteriekontakte, würde ich euch empfehlen zu benutzen, dass die dahingehend sauber sind. So, dann schauen wir nicht mal drauf. Ja, komm schon. Jetzt sind wir erstmal die Schrauben an. Eine Torx. Zweite Torx. Ja, gut, dann schraube ich die Muttern hier noch drauf und die könnt ihr festschrauben und dann zeige ich euch noch den Rest, wie das funktioniert. So, die Dinger kommen hier noch überall irgendwo drauf. Also willkommen zurück, das ist mein neues Schmuckstück. Ich habe gesagt, ich wechsle die alten, weil ich die eigentlich alle Teile bekommen habe. So, und das ist jetzt sozusagen der neue Anlasser. Da sieht man auch, wie er hier hinten schon sauber ist. Und sieht auch besser aus wie das von vorhin. Also ich habe jetzt einen 1,1 kW Anlasser. Und ja, ihr seht, ich kann das jetzt nicht mehr von Hand rausziehen. Ich habe ihn vorher noch ein bisschen mit hier Fett beschmiert, noch zusätzlich, damit einfach auch das große Zahnritzel, also sprich die Scheibe, das ist da eine Kurbelwelle, auch was abbekommt von Fett. Die habe ich auch da an der Stelle auch ein bisschen eingeschmiert. Also, ja. So, dann schiebe ich mal die erste Schraube durch. Und wir setzen den Anlasser irgendwie an, dass er da richtig hinkommt. Oh, ich hoffe, ihr seht was. Wir machen weiter. Ich schraube die Schraube ganz leicht an. Dabei hebe ich den Anlasser leicht nach oben, dann schraubt sich die Schraube auch leichter. So, ja, und machen wir weiter. Das war ja das, was ich gesagt habe. Diese Dankeschön. So, die schrauben wir auch an. So, das ist das Ding, was ich gemeint habe, diese Platte. Müsst ihr aufpassen, nicht, dass sie hier unten reinrutscht. Normalerweise solltet ihr sie nicht durchschrauben können, aber es kann sein, dass das Loch hier größer ist und dann sitzt euer Anlasser, würde dann falsch sitzen, also aufpassen, die kommt hier oben dran auf die Lasche drauf. So, also wir schrauben das jetzt hier mal fest, 65 Newtonmeter, obere Schraube wie untere Schraube. Und unten genauso. Unten genauso. Jetzt nehmen wir uns lecker schön.
Also auf keinen Fall Schraube. Gut. Also 65 Newtonmeter. Jetzt kommt hier wieder der Halter drauf. Der wird mit 13 Newtonmeter befestigt. Ich hoffe, ihr seht da was. Also 13 Newtonmeter. Also bei mir ist es so, der Anlasser, also dieses Kabel für den Anlasser, das hier, da ist es so, von der Seite sieht das ganz gut aus, von der anderen Seite ist es recht korrodiert. Und ich mache jetzt Folgendes, ich mache da zumindest Kontaktspray drauf und wische es einmal ab, dass es sauber ist. Ihr solltet wissen, das Kabel hier sollte echt sauber sein, also sprich, spart nicht hier ein bisschen am Kontaktspray. Wenn das arg schon angerostet ist, wechselt das ganze Kabel aus. Also sprich, wenn ihr hier irgendwie Rost habt oder weiß nicht, weil da fließen vermutlich, ja, was wird das sein, 60 Ampere oder so, vielleicht auch mehr durch. Und wenn ihr da ein paar Ohm Widerstand habt, dann sorgt ihr nur dafür, dass sich euer Kabel erhitzt. Und das kann halt dazu führen, dass halt die Kontaktstelle warm wird. Und wenn die Kontaktstelle warm wird, dann habt ihr das Problem. So viel Scheiß Insekten herum. Dann habt ihr das Problem, dass ihr dann einfach die Stelle warm wird und euch vielleicht die Elektronik beschädigt. Also Elektronik, ja, die Teile beschädigt werden, weil sie heiß werden. So, ich schraube die Schraube wieder nach. So, da war die hier, soweit ich weiß. Die werden auch jeweils mit 13 Newtonmeter angeschraubt. Und da hinten nicht vergessen, hier hinten noch die Erdungskabel. Das würde ich genauso nochmal, wenn es so wie bei mir ist, ein bisschen leicht oxidiert. Hergehen und sauber machen. Nichts ist schlimmer als einen hohen Widerstand an solchen Klemmen. An den Klemmen sehen gut aus. Also drauf da. So, nicht vergessen immer nach so einer Arbeit den Drehmomentschlüssel entspannen. Das vergesse ich auch manchmal. Die Batterie einbauen. Dann machen wir Folgendes. Wir starten mit dem Batteriekasten, also der Unterteil vom Batteriekasten. Der Schlauch kommt hier unten vorne reingefädelt. Der kommt hier vorne durch, ja, an der Stelle, ich weiß nicht, ob man es sieht, ja. Der kommt da vorne rum, dass sozusagen, wenn sich Wasser im Batteriekasten sammelt, das auch da rauskommt. Ich bin mal ein bisschen sperrig, will nicht immer. So. So, die zwei abstehenden Schrauben. Ich schiebe das Ganze mal hoch. Sieht auch nicht so perfekt aus. Einfach reinwirken, also reindrücken. Hier unten gucken, dass es soweit passt. Wenn es hier unten noch ein bisschen quer steht, einfach nachdrücken. So, okay. Also die eine Schraube
wieder hier rein. Ich ziehe die Schrauben eigentlich nur handfest an, also da habe ich kein festes Drehmoment, weil ehrlich gesagt ja, handfest, das heißt handfest, wird wahrscheinlich so 30, 20 Newtonmeter sein, sowas und in der Renngrund. Aber das sind hier keine wichtigen Schrauben, die Batterie wird euch schon nicht abfallen. Also schauen wir fest. So, als nächstes setzen wir wieder den Batteriekasten ein, also sprich dieses Obergehäuse. Da gehe ich einfach her und setze das ein. Gut, als nächstes müssen wir die Batterie reinsetzen. Das wird noch ein bisschen gefremelt. Jetzt mal gucken. Hier geht schon mal raus. Tut euch das so hin, dass ihr Platz habt zum Batterie reintun. Nicht vergessen, bei mir war hier Plus, da war Minus. Nicht vertauschen. Jetzt gibt es Probleme. So, richtig einsetzen. Gut, dann und das Ganze hier erstmal darüber. So. Ich würde sagen, als erstes tu dir die Pole wieder anschließen, weil sonst ist das ein bisschen ungeschickt. Dann habt ihr hier unten keinen Platz, das festzuschrauben. Ja. Wenn hier die Pole irgendwie korrodiert sind, dann müsst ihr vielleicht, da gibt es extra für die Pole so Batteriefett. Würde ich euch empfehlen, da drauf zu tun. Aber bei mir habe ich schon letztens die Batterie abgeklemmt, deswegen muss ich jetzt nicht hier nochmal Batteriefett hinmachen. Beide Schrauben gut anziehen, nicht überdrehen. Also so ein Schraubenzieher reicht das vollkommen. Dann nächster Deckel drauf. Nicht besonders zu so, okay. So wichtig ist noch die Schraube hier unten zum Festhalten der Batterie. So, der Bobbel, der kommt hier rein. Und man sieht, dass die Batterie nicht ganz sauber hängt. Also muss ich die ein bisschen rüber schieben. Guckt, dass euch das Ding jetzt runterfällt. So, jetzt sieht es sauberer aus. Hier ist ein bisschen wenig Platz. Guckt, dass ihr die Schraube nicht verliert. Das ist nämlich ein bisschen unpraktisch, wenn ihr die verlieren solltet. So. Gut, wir wären mal fertig. Mein Batteriekasten, der hat hier diese Laschen ein bisschen abgebrochen, deswegen ist er so ein bisschen Larifari. Aber der stört mich weiter nicht. Man erreicht den Anlasser auch hier von der Seite. Also sprich, macht euch den Schutz hier ab, also den Spritzschutz, und dann könnt ihr auch von der Seite hier den Anlasser erreichen. Ich habe das einfach aus Filmgründen so rum gemacht. Jeder muss wissen, was einfacher ist. Also muss halt jeder wissen. Ja. Also man erreicht ihn auch von der Seite und dann kann man ganz gut arbeiten. Ich denke halt nur, wenn man es richtig sehen will, dann habe ich ein bisschen mehr Platz gemacht, deswegen habe ich es oben entfernt.
So, wie man hört man nichts. Also ist die Arbeit erfolgreich. Ihr wisst jetzt, woran es liegt. Ihr könnt euch halt entscheiden, vielleicht kriegt ihr die Teile, ich habe sie leider nicht bekommen. Ja, je nachdem. Aber auf jeden Fall, wenn ihr das Problem habt, wisst ihr, woran es liegt und könnt es auch. Gut, ich hoffe, ich habe euch mit dem Video ein bisschen geholfen und ja, bis zum nächsten Video. Tschüss!